Können wir denn mit dem Bogen? Bringt nix, eh. Oh oh. Das, glaub ich, war nicht die beste Idee. Freunde, ich bring euch was. Wie, jetzt kommen die nicht? Was machst du hier? Ich bin Kundschafter. Ich ziehe durch die Gegend. Aber die ganzen Snapper haben's mir nicht einfach gemacht. Ist eine gute Zeit, um sich ein paar Trophäen an Land zu ziehen, vorausgesetzt, man versteht was davon. Ja, beibringen kann uns nix, weil wir keine Punkte haben. Also hätt ich gemeint, die kommen. Ein Mistvieh weniger. Ein Mistvieh weniger. Ein Mistvieh weniger. So, geht doch, jetzt sind sie alle weg jetzt. Die Snapper sind erledigt. Gute Arbeit. Mit all den anderen Viechern da draußen werden wir wohl fertig. Sag mir, wie viel Erz ihr bisher gefördert habt. Richte Garond aus, dass wir bisher nur zwei Kisten Erz fördern konnten. Durch die ständigen Angriffe habe ich bereits zu viele Verluste hinnehmen müssen. Wenn mir Garond mehr Männer schicken kann, dann können wir auch mehr Erz fördern. Verstehe. Ich sag ihm Bescheid. Gut. Dann liegt jetzt alles Weitere bei dir. Wir werden hier die Stellung halten, solange wir können. Ja, da wird sich Garond bestimmt freuen, wenn ihr nur zwei Kisten zusammen habt. Tengron. So, was ist denn das da hinten alles? Hey. Geht's dir gut? Die Snapper haben sich anscheinend zurückgezogen, aber das heißt nichts. Die kommen wieder. Oder es kommen Wölfe. Oder Warane oder die Orks. Und über kurz oder lang werden sie uns erwischen und unsere toten Körper verspeisen. Na ja, so tragisch ist es auch nicht. So, und jetzt könnt ma eigentlich. Haben die vielleicht ein Bett da? Wahrscheinlich nicht. Ja. Bett haben sie keins. Hätten wir uns eigentlich hinlegen können, dann wär wieder Tag gewesen. Aber das heißt, wir müssen wieder im Finstern rumrennen. Und ihr werdet wahrscheinlich wieder so gut wie nix sehen. Haben wir einen Lichtzauber? Haben wir ja nicht, ne? Wir haben alles Mögliche an Zauber, aber kein Lichtzauber, wie gesagt. Dann müssen wir eben auf die Fackel zurückgreifen. So, Diego, du kannst wieder mitgehen. Wir schauen uns jetzt einmal die Orkstadt an. Hey. Komm mit. Alles klar. Gut. Und zwar war die Orkstadt da hinten. Ja, also die Orkstadt, die kann man nur besuchen, weil wir den Varus Biker Mod installiert haben. Und deswegen kann man wieder dahinter gehen. Ich glaub, ohne den Mod ist die Brücke, glaub ich, kaputt. Und man kann in das Gebiet überhaupt nicht gehen. Glaub ich zumindest, ich weiß gar nicht mehr. Ein Mistvieh weniger. Quatsch, ich schieß einmal die weg. So, gut gemacht. Ach, da haben wir Snapper. Vielleicht sollte man speichern. Hallo? Ah ja, einer kommt schon. Diego. Walte deines Amtes. So, jetzt san mer da hinten, da san mer noch Snapper hinten. So, da is das Tor. Ja, aber das is zu. Jetzt nimmer. Hä? Geht das nicht weiter? War das alles, eh? Ach, da haben mer noch mehrere. So, jetzt hat er den Ärger an der Backe. Wir schauen zu und kassieren dafür die Erfahrungspunkte. Oh, Moment einmal. Diego? Ach, der is tot. Kann der sterben? Ich glaub, da haben mer jetzt ein Problem. Seit wann können denn die sterben? Ein Mistvieh weniger. Hey, pass auf! Ups, Entschuldigung. War im Eifer des Gefechts. Wo is er denn? Kommt der mit? Schon, gut. Also, Diego, wir möchten nur die Orkstadt anschauen. Allerdings, glaub ich, müssen mer ihm ein bissel unter die Arme greifen. Denn allein, der packt das nicht alles. Zumindest nicht so viel. Oh oh. Ja, jetzt haben mer einiges abgekriegt. Aber wir leben noch. Trollfell, das is gut. Orkisches Kriegsschwert. Und ein Bett haben die nicht. Ach, das is eine Höhle. Ach, da geht's ja gar nicht weiter. Snapperkraut. Halt, das nehmen mer noch mit. Vom Schlösserknacken verstehe ich nichts. Ja, war ja wieder klar. So, jetzt schauen mer uns nochmal die Seilwinde an. Normalerweise müsst das Tor aufgehen. Wie sollten da reinkommen? Was, zu weit entfernt? Ja. Geht ja nicht weiter. Ja, es geht wieder zu. War ja nicht so gedacht. Oder gibt's einen zweiten Hebel? Ja, da kenne mer aber net durch. Aber auf der Seite.